Fett am Arsch, Bro. Warum meinst? Ich verwütsch mich selber, wenn ich stundenlang am Handy scrolle, wenn ich lustlos im Bett rumliege, wenn ich keinen Bock mehr habe, mein Umfeld zu pflegen, mich selber zu pflegen. Mein Drive, mein Feuer ist wie, es ist, als wäre mein ganzer Körper irgendwie taub. Was hast du alles pendant, was du gerade machen möchtest? Ich arbeite 100%, ich studiere an meinem Content umeinander, meine Gym-Routine pflegen, aber auch noch ein bisschen Me-Time haben, ein bisschen Family-Time, aber auch Time mit meinem Umfeld. Also es ist einfach hure viel aktuell, aber irgendwie wird es schon gehen. Und genau dort liegt das Problem. Und was meinst du genau? Wie möchtest du können 100% in allen Bereichen geben und dein vollstes Potenzial ausschöpfen, wenn du, während du etwas machst, schon ständig ans Nächste denken musst? Du meinst, ich mache zu viel gleichzeitig, dass es überwältigend ist und weil es so viel gleichzeitig ist, ich mich nicht dazu bewegen kann, überhaupt etwas zu machen? Absolut richtig. Du machst so viel gleichzeitig, hast so viel To-Do, so viele Aufgaben, so eine riesige Liste, dass du überhaupt nicht kannst Fokus drauf legen auf das, was du gerade machst, und dich eher betäubst mit dem Ganzen. Und wie mache ich das genau? Grosse Ziele haben ist gut und wichtig, Bro, aber es wird nicht funktionieren, wenn du dir zu viel aufs Mal vornimmst. Ein Gummiband kann auch nicht gleichzeitig in alle Richtungen gespannt werden, ohne dass es verjagt. Du weißt, dass du gut bist, Bro, aber was bringt dir das, wenn du dich überlatschst und am Schluss gar nicht vorankommst? Warum weißt du eigentlich immer so genau, was du mir sagen musst? Ganz einfach, Bro. Ich bin du.